Ich spreche gerne in Bildern und sie nehme ich euch nun mit zum Tanzen. Stellt euch ein rauschendes Fest vor. Ein Ball, ähnlich wie bei Aschenputtel. Alle in edlen Roben, so wie heute. Mit wunderbarem Orchester. Es ist ein lauer Sommerabend, die Sterne am Himmel funkeln und die Luft ist von der Süße der Blumen erfüllt. Hier ist die Magie der Liebe und des Tanzes allgegenwärtig. Zwei talentierte Tänzer, deren Schicksal es ist, aufeinander zu treffen und gemeinsam ein Meisterwerk der Harmonie und Leidenschaft zu erschaffen. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 ZDF für funk, 2017